Musik Und here we go! Sander, Hofer bei innen durch, Jeremy Sudo mit dem Old Short der Meisterschaftsvizienreiter, der Deutsch schießt vorne! What a move! Aber Hofer sofort vorbei an seinem Landsmann, an Michi Sander, macht sich auf die Verfolgung des Führenden. Seines härtesten Kontrahenten, also feuerfrei hier für die ersten beiden der Meisterschaft, können dieses Thema jetzt eins zu eins direkt gegeneinander ausfahren. Und hier haben sich schon ein bisschen von Satan gesetzt und dahinter hat letztendlich zwei Positionen verloren, der Bastian Hofer da auf den Vorwarsch. Sudo, Chris! Ganz, ganz bitter nach diesem Superstart der Meisterschaftsführende, hier in der ersten Runde zu Boden gegangen. Und hier in der ersten Runde zu Boden gegangen.